Hallo und herzlich willkommen. Heute nehmen wir dich mit auf eine kulinarische Entdeckungsreise. Mhm, Quer durch ganz unterschiedliche Rezepte und Esskulturen. Das Ganze basiert auf den Quellen, die du uns geschickt hast. genau. Wir stoßen da auf einen historischen amerikanischen Kuchen, auf asiatische Teigtaschen, kanadisches Komfortfood, Stimmt. moderne Fusionsküche und sogar, das fand ich besonders spannend, auf Rezepte mit einer überraschenden Verbindung zu den Straßenkatzen Istanbuls. Ja, das ist echt eine interessante Mischung. Unsere Mission ist es, die interessantesten Einblicke und Geschichten aus diesen Quellen für dich rauszufiltern. Lass uns das mal genauer ansehen. Und die Quellenlage ist hier schon besonders. Das sind vor allem Transkripte von Online-Videos. Okay. Das heißt, der Fokus liegt oft sehr stark auf der Zubereitung, auf den Zutaten. Manchmal gibt es auch Einblicke in den kulturellen Kontext. Verstehe. Was hier faszinierend ist, finde ich, ist diese enorme Bandbreite von wirklich sehr traditionellen Gerichten bis hin zu total kreativen Neuschöpfungen. Sachen, die Welten verbinden. Klingt gut. Fangen wir doch mal mit diesem Kuchen an, der Geschichte erzählt, Schicht für Schicht. Das Smith Island Cake. Genau, der Smith Island Cake aus Maryland. Das ist ja nicht einfach nur ein Kuchen, oder? Das ist mehr so ein Symbol. Absolut. Für Widerstandsfähigkeit, Gemeinschaft einer kleinen Insel. Aus der Not heraus gebacken sozusagen. Stell dir das mal vor, bis zu 10, manchmal sogar mehr, hauchdünne Böden. Wahnsinn. Jeder einzelne mit Schokoladenfatsch überzogen. Die Quellen sagen, der Ursprung liegt im 19. Jahrhundert. Ja, auf Smith Island in der Chesapeake Bay. Und die Frauen haben den für ihre Männer gebacken, die Austernfischer waren. Oft tagelang auf See. Und genau das ist der Punkt mit den vielen Schichten. Das wird in den Quellen auch klar. Es ging nicht primär um die Optik, Ach so, sondern darum, den Kuchen halt möglichst lange feucht zu halten. Das war Proviant, der musste halten. okay, das macht Sinn. Die Zutaten an sich sind ja eher basic, Mehl, Zucker, Eier, Butter. Aber die Zubereitung, Ja, diese vielen dünnen Schichten einzeln zu backen, die präzise zu stapeln, das braucht enorme Geduld glaube ich sofort. und Sorgfalt. Das ist quasi Handwerkskunst. Das wird immer wieder betont in den Videos. Man spürt ja förmlich die Hingabe, die da reingeflossen sein muss. Und dann diese Schokoladen-Fatsch-Glasur. Die wird als reichhaltig beschrieben. Dekadent. Ja, langsam gekocht für einen tiefen Geschmack. Das steht da oft. Genau. Sie versiegelt die Feuchtigkeit und macht den Kuchen erst so richtig besonders. Das ist weit mehr als nur Backen. Das ist Traditionspflege. Absolut. Dieser Kuchen steht für die Identität der Inselbewohner. Wenn wir das mal in einen größeren Zusammenhang stellen, Hm. dann ist das wirklich ein lebendiges Kulturerbe. Die offizielle Ernennung zum Staatsdessert von Maryland 1985. Ah, okay. Das unterstreicht das ja auch. Das hat geholfen, diese Tradition zu bewahren. Und heute? Gibt's den immer noch? Ja klar. Heute gibt es ihn auch in verschiedenen Varianten. Zitrone, Red Velvet habe ich gelesen. Aber der Respekt vor dem Original mit Schokolade, der bleibt. Schön. Es ist halt ein Stück gebackene Geschichte, die immer noch schmeckt. Okay, von Maryland springen wir mal nach Asien. Zu etwas, das auf den ersten Blick viel einfacher wirkt, aber unglaublich wandelbar ist. Manto. Ah ja, die kenne ich. Gedämpfte Hefebrötchen, oder? Genau. Die Basis ist total simpel. Mehl, Hefe, Wasser, bisschen Zucker, Öl, kneten, ruhen lassen, Form. Dämpfen. Fertig. Aber diese schlichte Basis ist halt eine Leinwand für alle möglichen Zubereitungsarten. Die Quellen zeigen das ja schön. Wie denn? Naja, klassisch gedämpft natürlich. Aber dann oft goldbraun frittiert. Ah, okay. Und das ist der Clou, finde ich, mit gesüßter Kondensmilch zum Dippen serviert. Oh, das klingt gut. Süß und frittiert. Ja. Oder sie werden im Airfryer gemacht. Ist dann eine fettärmere Variante. Auch eine Idee. Beliebt sind auch Golden and Silver Mantou. Das ist eine Kombination aus gedämpften, also silbernen, und frittierten, goldenen Brötchen auf einem Teller. Ah, beides zusammen. Genau. Oder einfach in der Pfanne gebraten. Geht auch. Und was ich daran wirklich interessant finde, egal wie sie zubereitet werden, dieser Dip aus Kondensmilch, der taucht fast immer auf. Das scheint so das verbindende Element zu sein. Ja, dieser süße, cremige Kontrast zum eher neutralen Teig. Genau.
Eine simple Idee, die durch die Zubereitung und diesen Dip irgendwie eine enorme Anziehungskraft entwickelt. Bleiben wir doch kurz beim Frittierten und Süßen, aber wechseln mal den Kontinent. Okay, Die Quellen bringen uns nämlich zu einem Geräusch- und Geruchserlebnis, das viele sofort mit Jahrmärkten verbinden dürften. ich ahne was. Funnel Cake. Genau, Funnel Cake, also Trichterkuchen. Dieses Zischen im heißen Fett, der Duft nach Süßem. Oh ja, das weckt Erinnerungen. Sofort. Auch hier ist der Teig an sich ja wieder ganz einfach, oder? Total. Mehl, Zucker, Backpulver, Salz, Milch, Eier, Vanilleextrakt. Standard-Rührteig quasi. Der Trick liegt aber im Namen, im Funnel, dem Trichter. Richtig. Der flüssige Teig wird durch einen Trichter in kreisenden Bewegungen ins heiße Öl gegossen. Deshalb sieht er immer so wild aus. Genau, dadurch entsteht dieses typische, unregelmäßige, luftig-knusprige Gebilde. Nach kurzem Frittieren goldbraun, abtropfen lassen. Und dann? Klassisch mit einer dicken Schicht Puderzucker bestäubt. Das ist die Urform. Die Quellen erwähnen aber auch Varianten, mit Zimtzucker zum Beispiel. Lecker. Oder sogar mit Kürbisgewürz im Teig für so eine herbstliche Note. Pumpkin Spice Funnel Cake. Okay. Es ist jetzt kein kulinarisches Schwergewicht wie der Smith Island Cake, eher so ein flüchtiger Genussmoment. Ja, aber einer mit starkem Wiedererkennungswert. Definitiv. Absolut. Okay, vom leichten Jahrmarktsnack zum Schwergewicht des kanadischen Comfort Foods. Poutine. Poutine, ja. Die Quellen feiern das ja regelrecht als Nationalgericht. Und das Herzstück ist eine auf den ersten Blick vielleicht seltsame, aber geniale Kombination aus 3 Komponenten. Okay, lass hören. Pommes sind sicher dabei, oder? Unbedingt. Knusprige Pommes frites, am besten aus Russet-Kartoffeln, doppelt frittiert für maximale Knusprigkeit. Das ist wichtig. Klar, knusprig müssen sie sein. Und dann? Dann kommen Cheese Curds dazu. Das ist frischer Käsebruch. Käsebruch, okay. Ja. Und ganz wichtig, der soll nicht komplett schmelzen. Der soll unter der Hitze nur weich werden und beim Reinbeißen quietschen. Quietschen. Ernsthaft? Ja. Das gehört dazu, sagen die Quellen. Und darüber kommt dann eine heiße, kräftige Rinderbratensoße, Beef Gravy. Okay. Diese 3 Elemente also, heiß, knusprig, salzig. Quietschig, käsig und Umami durch die Soße. Das ist die Magie der klassischen Poutine. Klingt irgendwie abgefahren, aber auch verdammt gut. Und das ist sicher die perfekte Grundlage für Experimente, oder? Total. Die klassische Variante ist oft nur der Startpunkt. Das zeigen die Quellen ganz deutlich. Was gibt's da so? Die Vielfalt kommt durch die Toppings. Da gibt es Pulled Pork Poutine mit Barbecue Sauce. Oh ja. Buffalo Chicken Poutine mit scharfer Hähnchensoße und Blauschimmelkäse. Klingt auch gut. Vegetarische Optionen mit Pilzrahmsoße. Oder sogar Breakfast Poutine. Frühstückspoutine. Ja, mit Wurstsoße, Sausage Gravy und Spiegelei. Schnittlauch drüber. Okay, das ist mal was anderes. Was ich bemerkenswert finde, die Quellen nennen oft nicht nur die Varianten, sondern liefern auch detaillierte Rezepte für die einzelnen Soßen und Toppings mit. Okay. Das unterstreicht halt, wie wichtig jede Komponente für das Gelingen ist. Da steckt schon Aufwand drin. Verstehe. Von kanadischem Soulfood zu einer wirklich überraschenden Fusion aus der Mid-Atlantic Region der USA, oder? Genau. Der DC Steak and Cheese Egg Roll. Was hier faszinierend ist, finde ich, ist diese kühne Kreuzung. Man nimmt die Essenz eines Philly Cheesesteaks, Das ja schon eine Ikone für sich ist. richtig, und packt die in die knusprige Hülle einer asiatischen Frühlingsrolle. Okay, das klingt jetzt erstmal wild. Wie funktioniert das? Geschmacklich und von der Textur her? Naja, die Idee ist wohl, den Kontrast zu maximieren. Innen drin hast du dünn geschnittenes gebratenes Steak, gut gewürzt, angebratene Zwiebeln und Paprika, viel geschmolzener Käse, oft American und Provolone gemischt. Der Klassiker beim Cheesesteak. Genau, manchmal kommt noch eine extra Käsesoße dazu und gewürfelte Pilze für mehr Tiefe. Also richtig herzhaft, saftig, käsig. Und das alles dann in Teig. Das alles wird dann in Frühlingsrollenteigblätter, also Eggroll-Wrappers, gewickelt und knusprig frittiert. Das Ergebnis ist also außen super knusprig und innen dieser geschmolzene, fleischige, gemüsige Kern? Exakt. Eine Texturbombe sozusagen. Die Quellen erwähnen auch oft die Mambo-Sauce als typischen Dip dazu. Mambo-Sauce. Nie gehört. Ist wohl eine lokale Spezialität aus Washington, D.C., so süßlich scharf.
passt anscheinend gut zu dem frittierten, käsigen Inhalt. Interessant. Ein tolles Beispiel finde ich, wie aus der Kombination bekannter Elemente was völlig Neues entstehen kann. Fusion eben. Okay, und zum Abschluss unserer Reise landen wir jetzt in Istanbul. Aber mit einem tierischen Fokus. Tierisch? Ja, die Stadt ist ja nicht nur für ihre Moscheen und Basare berühmt, sondern auch als Stadt der Katzen. Ah, ja, das habe ich auch schon gehört, stimmt. Die Quellen sprechen von geschätzt 125.000 Straßenkatzen. Die gehören da wie selbstverständlich zum Stadtbild. Wahnsinn, 125.000. Das ist ja eine faszinierende Symbiose. Woher kommt das denn, diese besondere Beziehung? Naja, historisch gesehen sollen osmanische Seefahrer Katzen zur Rattenbekämpfung auf Schiffe mitgebracht haben. Ah, okay. Praktischer Nutzen am Anfang. Genau. Und über die Jahrhunderte wurden die Nachkommen dann zu einem festen Bestandteil Istanbuls. Das Besondere ist aber, wie die Gemeinschaft sich kümmert. Wie denn? Die Katzen werden gefüttert, es gibt Wasserstellen, Initiativen für tierärztliche Versorgung. Sie sind halt Teil der Kultur. Ein Symbol für Wärme, beschreiben das die Quellen. Das ist schön. Und das schlägt sich jetzt irgendwie kulinarisch nieder. Gibt's spezielle Katzenrestaurants oder so? Nicht ganz, aber fast noch charmanter. Die Quellen stellen 2 Rezepte vor, die als katzenfreundlich gelten. Katzenfreundliche Rezepte. Ja. Die Idee dahinter ist echt herzerwärmend. Gerichte, die so zubereitet werden, dass sie sowohl Menschen schmecken, als auch in einer ungewürzten Basisversion für die geliebten Straßenkatzen geeignet sind. Ach was. Erzähl mal. Ein Beispiel ist Lachs mit Süßkartoffelbrei. Also gekochter Lachs, gestampfte Süßkartoffel, komplett ungewürzt für die Katze. Klar, kein Salz für Katzen. Genau. Und für den Menschen kommt dann halt Salz, Pfeffer, vielleicht Kräuter dazu. Ähnlich bei einem Gericht mit Hähnchen, Spinat und Quinoa. Basis ungewürzt für die Tiere, dann aufpeppen für den Menschen. Das ist ja wirklich eine liebevolle Geste. Das spiegelt diese tiefe Verbundenheit zwischen Mensch und Tier in Istanbul wider. Finde ich auch. Zeigt ja, wie Fürsorge und kulturelle Eigenheiten sich sogar im Essen ausdrücken können. Geteiltes Essen über Artgrenzen hinweg quasi. Ein schöner Gedanke, ja. Essen als Ausdruck von Mitgefühl und Gemeinschaft. Absolut. Wenn wir jetzt mal so zurückblicken, haben uns die Quellen eine echt beeindruckende kulinarische Vielfalt gezeigt. Stimmt. Da war der Smith Island Cake, dieses Stück amerikanische Geschichte und Symbol für Beständigkeit. Wir hatten globale Comfort Foods wie die super wandlungsfähigen Mantau, den nostalgischen Funnel Cake und die herzhafte Poutine mit all ihren modernen Twists. Ja. Dann diese kreative DC Steak and Cheese Egg Roll als Beispiel für echt gelungene Fusion. Die klang schon sehr spannend. Und schließlich die von der Istanbuler Katzenliebe inspirierten Rezepte, die so eine ganz besondere kulturelle Note haben. Was da deutlich wird, finde ich, Essen ist selten nur Nahrungsaufnahme. Nee, das stimmt. Es erzählt immer auch Geschichten von Tradition, von Innovation, von Gemeinschaft oder eben unserer Beziehung zur Umwelt und zu anderen Lebewesen. Und das wirft die Frage natürlich an dich zurück, der zuhört. Welches dieser Gerichte, welche Geschichte hat dich jetzt am meisten angesprochen? Ja. Der geschichtsträchtige Schichtkuchen, die quietschende Poutine, die unerwartete Fusionsrolle oder vielleicht doch die katzenfreundlichen Mahlzeiten aus Istanbul. Vielleicht gibt es ja auch in deiner eigenen Umgebung ein Gericht, dessen Geschichte oder überraschende Kombination nur darauf wartet, entdeckt zu werden. Das ist ein guter Punkt. Vielleicht inspiriert diese kleine Tour ja dazu, beim nächsten Mal kochen oder essen einfach kurz innezuhalten. Ja. Welche Geschichten stecken vielleicht in deinem Lieblingsgericht? Welche Traditionen werden da weitergegeben? Welche neuen Ideen fließen ein? Essen kann wirklich eine tägliche Entdeckungsreise sein. Was bedeutet das nun alles für dich? Vielleicht hast du ja Lust bekommen, selbst mal was auszuprobieren oder die Geschichte hinter einem vertrauten Geschmack neu zu erkunden. Die Welt des Essens ist voller Überraschungen. Definitiv. Das war's für heute von unserer kulinarischen Tour durch deine Quellen. Ja, war spannend. Fand ich auch. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!